Frag mi nìt uf d'Éier. Es gibt nur einen Mann, du weißt es. Also weißt du, du Mensch, Big Boss Entertainment. Big Boss Entertainment. Ah, was soll ich dir sagen? Ich verarscht, ja. Willst du sagen, das Kind ist nicht von ihm? Vielleicht habe ich sie schon vorher geknallt. Aber so ist das doch gut, Mann. Da musst du keine Alimente mehr bezahlen. Ja, scheiß auf Kinder. Ich mag Kinder sowieso nicht, Bro. Okay, fair. Aber ist es jetzt mein Kind oder nicht, Bro? Das weiß ich nicht. Wir haben nie was. Was soll ich dir sagen? Wir haben nie geschützt, ja. Wie lange läuft das schon? War das schon im Keller die Sache, Bro, als ich in Deutschland war, Bro? Ja. Mit dir zusammen. Ja. Warum hast du gespielt, als wären wir Brüder, Bro, und hast meine Freundin geknallt, yo? Gespielt war das nicht. Gespielt war das nicht. Scheiße, ich brauche ein Line, Bro, Mann. Was ist das? Warte, ich brauche ein Line, Bro. Ey, mach mir auch eins, Bruder. Ja, ich leg gleich ein paar dicke, Bro. Mach, Könnt mach ihr alle gleich 10, Mann. 4, 5, Mann. Ja, mach so 10, 20. Scheiße, Mann, willst du auch eine Line, bevor du stirbst? Wäre eigentlich gar nicht verkehrt, ja. Okay, Mann, mach ihm auch ein. Okay, warte. Bro, noch 3, 4. Willst du auch eine Line, Mann? Nee, passt. Oh, ja, du da hinten, Mann. Wer bist du überhaupt, Mann? Willst du auch eine Line? Oh. Egal, ich nehm den Rest. Ah. Scheiße, Mann. Oh, shit, mein Kopf. Das war gut, Mann. Oh, schon wieder, Mann. Egal, nochmal. Oh, fuck. Wo bin ich? Oh, das ist Stoff, Mann. Der ist nicht gut, Mann. Der ist voll Hermano, gestreckt. wo bin ich? Was ist hier passiert? Hä? Scheiße, San Diego? Hermano, wer seid ihr? Und warum ist San Diego hier? Nimm mal deine Brille weg. Hä? Warum soll ich meine Brille wegnehmen? Hast du mir zu sagen, wer ich bin, was ich machen soll oder was? Nimm mal deine Brille weg. Ja, Mann. Wo sind die grünen Haare hin, Mann? Was ist, Hermano? Was mache ich hier? Was Warum ist bist doch- du hier? Du hattest doch grüne Haare, Mann. Mit dir passiert? Du kleiner Peach, San Diego. Du kleiner Peach. Was für kleiner Peach? Was geht hier ab? Warum bin ich hier? Warum ist der Peach hier? Sprich doch einer. Das ist mir alles zu viel, Mann. Ich kann das nicht mehr, Mann. Ich kann das nicht mehr, Mann. Scheiße, Mann. Ich check das nicht Warum mehr, denn? Mann. Warum denn? Was passiert? Das ist mir alles ein bisschen zu viel, Mann. Scheiß drauf, Mann. Ja. Hermano, nein. Warum bringt er sich um, Mann? Was Scheiße. ist passiert, Mann? Oh, was ist jetzt passiert, Mann? Verdammt. San Diego, was wegen dir? Steht auf, Mann. San Diego the Peach. Ja, Mann, San Diego, du Peach, Mann. Was hast du getan? Ich hab gar nichts getan. Ich bin nur hier, was ihr wolltet. Bruder, scheiße, Mann. Was passiert, Bro? Warum liegt er da? Keine Ahnung, Mann. Bruder, alles okay, Bro? Santiago, was wegen dir der Peach? Was ist mit dem Bruder? Kann den mal einer kontrollieren, Bro? Kontrollieren! Warum hat der Knarre in der Hand, Bro? Bruder, was passiert? Geht's dem gut, Mann? Ich weiß nicht, ob's dem gut geht, ja. Scheiße. Oh, mein Kopf, Mann. Scheiße, Bro, was passiert, Mann? Das war ein glatter Durchschuss, Mann. Fuck, ich blute. Fuck, Mann. Ah, Ich glaub, wir das hat müssen nicht den geklappt. Krankenhaus bringen. Oh, mein Kopf, Mann. Fuck. Ja, Mann, du bist echt... Bruder, du bist echt... Shit, Mann. Fuck, Mann. Crazy, Bro. Wo bin ich? Okay, scheiße, Bro, alles gut, Mann? Bring San Diego um und bring ihn zum Krankenhaus. Warte, Bro, warte, Bro. Ich Papa. glaub, wir können das anders klären. Papa, Papa? Mama, Papa. Papa, wo bist du, Papa? Papa. Okay, ich glaube, wir müssen den Bruder im Krankenhaus bringen. Santiago, nur noch kurz abschließen, Papa. Mann. Wo ist Mama? Ja, Du hast Wo also ist meinen Papa? Wo Freund ist Mama? gefickt, Bro, Ist Mama da? um mich denken Mama? zu lassen, dass ich. Mama, Ja. Ja, Mama, wo bist du? Papa? Nein. Gerne. Und noch Gebühren, 50.000. Was für Gebühren, hallo? Papa? Okay, Was für Gebühren? Was ist deine Lieblings... Bist Hey! du mein Das ist Papa? noch für die selber Kinder doch geht. gut. Das ist du nur mein für die Papa? Kinder geht. Bist du Scheiße, mein ich glaube. Papa? Nein. Scheiße, Bro, ich glaube, wir du müssen mein Papa? mit dem Krankenhaus gehen, Bro. Ich glaube, dem geht's nicht gut, Mann. Ja, ich glaube, Bro, wir müssen mit dem Krankenhaus gehen, Bro. Ich will zu Papa. Ich glaube, wir brauchen Sprechstunde, Bro. Da ist Ja, Papa, Mann. da ist Papa, da. Papa. Hier ist Papa. Da. Papa. Bist du Komm, mein lass Papa? mal, Komm, wir gehen zu lass mal in Papa, Mann. Krankenhaus gehen, Bro. Papa. Ja, Mann. Man in the mirror. Ich will zu Mama. Man in the Mirror. Santiago wollte mich doch nicht ficken, Mann. Der wollte nur ein bisschen Kleingeld von mir kassieren, Bro. Oh, Spielsachen. Spielsachen. Paco, Minimi, komm, wir gehen ins Krankenhaus, komm. Lass uns in Krankenhaus Oh, gehen, Geschenke. Lass gehen, Mann. Bro. Ich glaube, ich Geschenke. gehöre da auch hin, Bro. Ja, Mann, ich glaube, es wäre nicht schlecht, Mann. Oh, Papa, darf ich die mitnehmen? Guck, was ich kann. Au, au. Ah. Ah! Ja, fick Santiago, Bro. Ja, fick Santiago, Bro. Das hat wehgetan. Nächstes Mal, ich fick dein Ex auch, du Peach. Wo ist Papa? Neben dir. Aua. Oh, cool. Fahrzeuge. Cool. Papi. Santiago, Santiago, Santiago. Santiago, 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 du Bitch. Ja, Hey. ja. Nope, Oh, ich wo bin ist der Bruder Container. hin? Wo ist der Container, Bruder hin? Container, Wo ist der Bruder Container, hin? Container, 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 daneben. Container, Container, Container. Santiago, du Bitch. Ich glaube, wir müssen Krankenhaus, Bro. Juhu. Komm, lasst uns alle in Krankenhaus gehen, Bro. Ich glaube, es ist besser. Ja, Gut, chill deine ja, Eier, Bro. Juhu, Hilf mir! juhu. Santiago, chill dein Eier, Bro. Er hat gesagt, Komm mal her. Wir machen einen kleinen Ausflug, Bro. Pack den ein in Haus, Bro. Mami, Komm, Aber immer Paco, meine steig ein in den Karren. Ey, pack den, Santiago, pack den mal ein, der da liegt, Bro. Da liegt er. Da liegt er. Arsch. Man in the mirror. Der Arsch. Gehen jetzt ins Krankenhaus, Bro. Gehen wir ins Krankenhaus? Ja. Ja, Krankenhaus. Einer muss aufmachen, Bro. Ins Krankenhaus gehen. Ins Krankenhaus? Ist Mami dort? Ja. Juhu, Mami! Wir gehen Mami besuchen. Sie heißt Liana. Schneller, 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 schneller. Bruder, ich hab noch Schizophrenie vom Kokain, Bro. Ich kann nicht so schnell fahren. Da bin ich schnell. Man in the mirror. Man in the Mirror. Late Night Drive mit Ziegenkopf auf Totenkopfgemälde, Bro. City Kach. Sie ist immer live. Big City Car, sie ist immer live, Bro. Big City Car. What you want, ba? Wenn ich ein Line ziehe, ich werde zu Dr. Zeus. Zugleich. Mein Kopf tut aua. Muss ich Pipi machen? Wir können gleich Pipi machen, Bro. Einfach laufen lassen. Links, Einfach links. laufen lassen. Einfach laufen. Und Kannst nochmal auch San, links. San Diego Pipi machen. Links. Und nochmal links. Ist das der Notarzt? Bist du mein Onkel? Sie, Juhu! ich bin's. Komm, Onkeli. Onkel, Ja, Onkel geht. Beretti. Oh, wir Ja, brauchen komm, noch ich schnell komme. Hilfe. Onkel Beretti. Krankenhaus. Im Krankenhaus. Danke, Baba. Oh, schön. Bruder, setz dich mal hin, Bro. Nee, ich wollte aber gumpen. Juhu. Juhu. Mini-Me, Paco. Juhu. Setz dich mal hin, Bro. Juhu. Juhu. Ja, aber hier hat's kein Spielzeug. Ja, du kriegst gleich einen Traubenzucker, einen ganz leckeren, Bro. Aber ich wollte ein Spielzeug. Okay, warte mal, Bro. Wie Wie fühlt sich dein Kopf an, Bro? Ja, 7. Der Ich bin Zeus. 7. Okay, und warum zum Teufel sind Sie zu unserer Küche, wenn ich frage? Ich bin 7. Bruder, Ist doch, wir ist mussten, doch wir mussten Besprechungszimmer. Besprechung machen, ne, Bro. Ich bin sehr viel. Sehr viel Ja, alt. warum zum Teufel sind Sie nicht in unserer Küche, wenn ich fragen darf? Ja, Mami ist Bruder. da vielleicht. Wir Da macht mussten man Angst. was. Hör mal zu. Ja, der Ja, viel Löcher gefunden. Nein, oh. Ich muss einen Kollegen holen, ich bin gerade so ein. Ja, okay. Löcher. Oh. Ja. Hey. Onkel, schau mal. Hör auf, Mann. Ich habe auch eine. Ja. Oh, meine ist leer. Ich will heim. Mein Bruder, warte. Der Arzt muss Warte, noch kommen, komm, Bro. komm. Der Arzt muss noch kommen, Bro. Man in the mirror. Glaub, du hast eine Verletzung am Kopf. Sieht nicht so gut aus, Bro. Ja, Angst vor Ja. Doktor. Doktor ist nicht gut. Doktor macht immer Bobo. Nein. Ich nicht. Aber ja, Was ist denn passiert? Kopf Bobo. Mein Kannst du mir Kopf. erzählen, was passiert? Ich glaub, der hat einen mein Streifschuss. Kopf. Bobo hat meinen Kopf gemacht und dann ist mein Kopf Bobo gewesen. Bitte keine Spritze geben. Bitte nicht. Direkt im Popo Nein. und Spritze über. Was ist dein Bobo am Kopf? Hast du den Kopf angeschlagen oder Ja, Bobo bist du geschlagen beim Kopf. worden oder? Bobo beim Kopf. Bruder, der war vorhin Ja. noch ganz anders, Bro. Der ist komplett anderer Mensch. Aber ich will heimgehen. Hey, Du darfst ja noch. Bruder, nimm doch von die Traubenzucker, Bro, auf dem Esstisch. look, Bruder, look, beste hast du Schisch. das? Und Ja, Über. perfekt, Bro, what the fuck. Ja, Bro. Vielleicht hilft das Fentanyl. und oder? überkumpen. Vielleicht mal Ich hab's geschafft. Oh, was geben, überkumpen. Bro, zum Sedieren oder so, Bro. Also was ist denn ganz passiert? Der hat den Kopf Und kumpen. Ich weiß nicht, angeschlagen, Bro. Ich war Und Vorhin nicht dabei kumpen. gewesen. so halb, Mann. Ich bin dabei gewesen, ich bin dabei gewesen. Ich da überall. Juhu. Ah, ja, natürlich. Was ist denn passiert, genau? Juhu. Ja. Der Leinzug, jetzt ist es Kind. Ui. Er hat Kokain gehabt. Ja. Ui. Ui. Ein Gramm links, ein Gramm rechts. Bruder, vielleicht Stopp, braucht der Drogen. ein Lach Luli. Also das Kind ist Droge, ist das richtig? Der ist gar kein Kind, Bro. Oder der Mann. Alles gut, alles gut. Wie viel Droge? Viel Droge. Wie viel? Ein Gramm links, ein Gramm rechts. Also eine Vielleicht- Überdosis. Okay. Vielleicht ein bisschen Lach Luli tut gut, Bro. Okay. Kann er zu, also könnt, wenn er jetzt heim möchte, könnt ihr zu ihnen heim, oder haben sie die heim oder Zu Hause zu viel Kokain auf dem Tisch. Wo ihr hin könnt, ein sicherer Ort. Wo ihr vielleicht nicht mit Drogen Im Gefängnis. Entdichtungszelle. Gut, Keiko. Sie wird ins Gefängnis stecken, ja, Bruder, weg. mein professioneller was Meinung, da- Bro. Ein Was Lach da Luli. drin, Ein Lach Luli verschreiben, Bro. ich kann ihm ein Gegenmittel geben, aber dann Ein Lach Luli. von sicherer Art, weil es wird sicher ziemlich schlecht gehen nachher, oder wird noch ziemlich schlecht sein. Das sehe ich so. Darum bräuchte er halt, entweder er kann da bei uns bleiben, oder er kommt halt, oder sie nehmen ihn halt mit. Nein, der Bro kommt schon mit, Mann. Ich will heimgehen. Ja, du darfst schon gerade heimgehen. Komm mal da hin. Ich glaube, ich komme Ich muss Bibi machen. Der hat Süßigkeiten für dich, Bro. Der hat Süßigkeiten für dich. Also mal, ich muss da einen kleinen Pieks geben und dann ist schon vorbei. Dann darfst du Ich heimgehen. muss Bibi machen. Einfach laufen lassen, ja, Bro, genau so. Digga, Der Bibi. Bro, was raus muss, muss raus, Bro. Also, Juhu. ein kleiner Pieks. Ein kleiner Nein. Pieks und nicht darfst heim. Ist das gut? Fang mich doch, du alter Stock. Fang mich doch, du alter Stock. Fang mich doch, du alter Stock. Buh. Nur ein kleiner Pieks und heim gehst, das ist gut. Das ist ein Deal. Ja. Nur. So. So. Schon vorbei. Einmal der Junge. Ja, komm mit. Nein, noch nicht mit. Onkel, ich habe Spielzeug bekommen. Also hat jetzt Gegenmittel bekommen. Dementsprechend. Spielzeug, look. Spielzeug. Ja. Oh, die. Den musst du dir spritzen, Bro. Ja, Er ist schon gespült. Lach Lole auf dein Ziegenkopf, lach Lole auf dein Also er hat Ziegenkopf. jetzt Gegenmittel bekommen, das heisst, es könnte sein, dass es noch ziemlich schlecht ist, aber es sollte so wieder eigentlich gut werden. Je ne regrette rien, ni le bien.